Hallo und herzlich willkommen zu meinen Health Hacks auf dem YouTube-Kanal der Europäischen Gesellschaft für Schlafgesundheit. Ich bin Hannes und ich erkläre euch heute, was hinter dem Fachbegriff Bruxismus steckt. Bruxismus bedeutet nichts anderes als Zähneknirschen. Andere sagen auch Zähnepressen. Das geschieht ganz unbewusst, manchmal tagsüber, meistens aber nachts. Normalerweise befinden sich die Zähne im Schlaf in der sogenannten Schwebestellung. Das heißt in einer Ruheposition, in der sie sich nicht berühren. Knirscher spannen ihre Kaumuskeln so stark an, dass ihre Zähne stark aufeinander reiben. Und das kann fatale Folgen haben. Schäden an den Zähnen sind bei Knirschern gang und gäbe. Durch den permanenten Druck wird die Zahnhartsubstanz langsam abgetragen, sodass irgendwann die Zahnpulpa frei liegt. Das wiederum begünstigt schmerzempfindliche Zähne und Infektionen und es können euch als Folge Zähne sogar ausfallen. In extremen Fällen kann ein Zahn unter dem hohen Druck sogar in der Mitte auseinanderbrechen. Als Folge der starken Anspannung des Kiefers kann es auch zu Muskelverspannungen kommen. Die wiederum können zu Kopf- und Gesichtsschmerzen, Tinnitus oder Schwindel führen. Und auch der Kiefer kann Schaden nehmen. Laut Bundeszahnärztekammer leidet fast jeder dritte erwachsene Deutsche unter Bruxismus. Frauen sind öfter betroffen als Männer. Vor allem bei Erwachsenen im Alter von 30 bis 45 Jahren häuft sich das Krankheitsbild. Es gibt mehrere Faktoren, die das Zähneknirschen bedingen. Psychische Anspannung, Stress und ein emotionales Ungleichgewicht können Ursachen für Bruxismus sein. Aber auch Atmungsstörungen während des Schlafs, eine sogenannte Schlafapnoe, häufiger Alkoholkonsum und bestimmte Medikamente können eine Rolle spielen. Genauso wie Zahnfehlstellungen. So, das Wichtigste zum Zähneknirschen wisst ihr jetzt erstmal. Sollten noch Fragen offen sein, einfach das Video kommentieren oder auch gerne auf esshealth.org vorbeischauen.